Endlich, mir haben's geschafft. Endlich haben wir ihn bezwungen, den alten Lumpen. Bergheil, mein Kamerad. Wir sind die Ersten am Koflerhorn. So große Strapazen hab ich noch nie nicht aushalten müssen. Ja, es war ein schwerer Aufstieg. Ja, und spät sind wir dran. Ja, ein Abstieg wäre um die Zeit viel zu gefährlich. Wir müssen übernachten, bei Wind und Wetter, bloß du und ich die ganze Nacht. Ja, es ist doch erst kurz vor Mittag. Ja, ja, schon, aber bis wir wieder weiterkommen, ist es wahrscheinlich schon zu spät. Und deshalb schlagen wir hier unser Nachtlager auf. Bloß du und ich, die ganze Nacht. Ja, ja, aber wenn wir gleich aufbrechen, dann schaffen wir's doch leicht. Ja, schon, aber bleiben wir halt da. Ja, eigentlich ist es ja schon viel zu spät. Ein Abstieg war ja viel zu gefährlich. Leichtsinnig wär es. Sehr, sehr leichtsinnig.